Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, die Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärker. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzünde. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komme uns vom Irrtum zu befreien. Erste lichtreiche Geheimnis Jesus, den Gottvater am Jordan, als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den Gottvater am Jordan als seinen geliebten Sohn uns vorstellt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komme uns vom Irrtum zu befreien. Amen. Amen. Lichtreiche Geheimnis Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf der Hochzeit zu Kanas sein Erbarmen und seine Macht offenbart. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken in deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Amen. Das dritte lichtreiche Geheimnis Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seine Nachfolge beruft. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Nachfolge, der uns zur Abkehr von der Sünde in seine Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seine Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns zur Abkehr von der Sünde in seiner Nachfolge beruft. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken in deine Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komme uns vom Irrtum zu befreien. Das vierte lichtreiche Geheimnis Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklammer jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken in deinem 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 und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deinem Liebes und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deine Liebes zusammen jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der auf dem Berg Tabor verklärt worden ist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Amen. Fünfte lichtreiche Geheimnis Jesus, der in der heiligen Eucharistie unter uns gegenwärtig ist. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebe und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebe und in der Stunde uns Gottes. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebe und in der Stunde Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, Deine Liebe und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns und überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, Deine Liebe, ist, zusammen jetzt und in der Stunde uns Todes. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, Deine Liebes, und in der Stunde uns Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute dich mit dem Gnadenwirken deiner Liebes Familie und in der Stunde uns Gottes Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der in der heiligen Eucharistie unter uns gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes und in der Stunde unseres Todes Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde und überflute die die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes und in der Stunde unseres Todes Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus, der unter uns in der heiligen Eucharistie gegenwärtig ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebes jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang so auch jetzt und in aller Zeit und in Ewigkeit Amen. Gegrüßet seist du Maria O mein Jesus verzeih uns unsere Sünden bewahre uns vor dem Feuer der Hölle führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien Amen. Gegrüßet seist du O Königin Mutter der Barmherzigkeit unser Leben unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt zu dir rufen wir verbannte Kinder Evas zu dir seufzen wir trauernd und weinend in diesem Tal der Tränen Wohl Wohl an unsere Fürsprecherin wende deine barmherzigen Augen und zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus die gebenedeite Frucht deines Leibes O gütige O mir O süße Jungfrau Maria bete für uns auf das wir würdig werden der Verheißungen Christ Amen Rosenkranz zum heiligen Antlitz im Namen des Vaters des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Heiliger Gott Heiliger Starker Gott Heiliger Unsterblicher Gott Erbarme dich unser und der ganzen Welt Herr zeige uns dein Antlitz und wir werden gerettet werden Himmlischer Vater wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf sein kostbares Blut seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen Amen Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme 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 unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt Erbarme dich unser wir rufen zu dir Himmlischer Vater wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf sein kostbares Blut seine Wunden und Tränen zu deiner Ehre und für das Heil unserer Seelen Heiligstes Antlitz von Blut überronnen Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Blut überronnen Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Blut überronnen Erbarme dich unser wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz von Blut überronnen Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz vom Blut überronnen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz vom Blut überronnen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz vom Blut überronnen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, mit unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen. Zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Christus, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Herr, erbarme dich unser, Christus, höre uns, Christus, höre uns, Christus, erhöre uns, Christus, erhöre uns, Gott, Vater im Himmel, Gott, Vater im Himmel, erbarme dich unser, erbarme dich unser, Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heilige Mutter Gottes, bitte für uns, Heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns, Mutter Christi, bitte für uns, Mutter der Kirche, bitte für uns, Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns, du reine Mutter, bitte für uns, du keusche Mutter, bitte für uns, du unversehrte Mutter, bitte für uns, du unbefleckte Mutter, bitte für uns, du liebenswürdige Mutter, bitte für uns, du wunderbare Mutter, bitte für uns, du Mutter des guten Rates, bitte für uns, du Mutter des Schöpfers, bitte für uns, du Mutter des Erlösers, bitte für uns, du Mutter der Barmherzigkeit, bitte für uns, du weisse Jungfrau, bitte für uns, du ehrwürdige Jungfrau, bitte für uns, du lobwürdige Jungfrau, bitte für uns, Du mächtige Jungfrau, du gütige Jungfrau, du getreue Jungfrau, du Spiegel der göttlichen Heiligkeit, du Sitz der Weisheit, du Ursache unserer Freude. Du Tempel des Heiligen Geistes, du Tabernagel der ewigen Herrlichkeit, du Wohnung ganz gottgeweiht, du geheimnisvolle Rose, du Turm Davids, du Elfenbeinerner Turm, du goldenes Haus, du Arsche des Bundes, du Pforte des Himmels, du Morgenstern, du Heil der Kranken, du Zuflucht der Sünder, du Trösterin der Betrübten, bitte für uns, du Hilfe der Christen, bitte für uns, du Königin der Engel, bitte für uns, du Königin der Patriarchen, bitte für uns, du Königin der Propheten, bitte für uns, du Königin der Apostel, bitte für uns, du Königin der Märtyrer, bitte für uns, du Königin der Bekenner, bitte für uns, du Königin der Jungfrauen, bitte für uns, du Königin aller Heiligen, bitte für uns, du Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen, bitte für uns, du Königin in den Himmel aufgenommen, bitte für uns, du Königin des heiligen Rosenkranzes, bitte für uns, du Königin der Familien, bitte für uns, du Königin des Friedens, bitte für uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich, unser, o Herr, bitte für uns, o heilige Gottesmutter, Gütiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben, höre auf ihre Fürsprache, nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit, der einst aber gib uns die ewige Freude, durch Christus, unseren Herrn, Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gibt, Amen. Amen. Amen.